Du bist der Rekordspieler von RB Leipzig im Pokal und der Rekordtorschütze. Warum liegt dir der Wettbewerb so? Das ist eine gute Frage. Das kann ich nicht sagen. Aber klar, das ist immer, die sind alles- oder nichts-Spiele. Die sind immer besonders, deswegen ist DFB-Pokal auch sein ganz eigener Turnier. Da passieren immer Sachen, die man nicht jede Wochenende sieht. Und ja, das Spiel gegen Aue ist ein gutes Beispiel. Da glaube ich, müssen wir eigentlich 3-0 hinten sein. Und hatten einen Torhüter damals, Fabio Coltozzi, der super gehalten hat. Und dann in der Nachspielzeit ein 1-1 und wir gewinnen am Ende das Spiel 3-1. Und ja, solche Spiele sind einfach geil und sehr besonders. Ist am Ende vielleicht auch so die Kürze bis zum Finale? Ich meine, jetzt sind wir schon im Viertelfinale, sind quasi noch 2 Spiele, die es ganz spannend macht, dass man einfach weiß, wir sind ganz nah dran am Pokal. Das kann sein, dass es klar, das ist der einfachste Titel zu gewinnen. Das sind nur die wenigsten Spiele und deswegen auch die größte Chance, um da was zu holen. Und deswegen, wie ich auch vorher gesagt habe, das ist einfach sein eigener Wettbewerb und da glaube ich, freut sich alles sehr besonders drauf immer. Du hast es gesagt, immer besondere Momente, K.O.-Spiele. Wenn du jetzt so zurückschaust, du hast schon einiges erlebt. Was war denn so bisher dein schönster Pokalmoment? Schönste Pokal, das muss das Aue-Spiel sein, weil das einfach so besonders war. Klar, wie wir auch jetzt am Wochenende erlebt haben, letzten Minuten-Toren sind immer die geilsten. Und diese Euphorie, die man dadurch kriegt, wenn man ganz am Ende dann trotzdem das Spiel für uns entscheiden, das macht Fußball Spaß. Auch sehr besonders, vor 2 Jahren hat es ja schon mal geklappt mit dem Weg ins Finale. Am Ende an den Bayern dann gescheitert. Motiviert es ganz besonders zu wissen, da war man schon mal, da will man wieder hin und jetzt macht man es diesmal besser? Das motiviert auf jeden Fall. Das DFB-Pokal war vielleicht einer der schönsten Spiele, selbst wenn wir 3-0 verloren haben. Also rein von Emotionen und Erlebnis und Stimmung im Stadion und alles war schon sehr, sehr hoch angesetzt in meiner Karriere. Und wir waren eigentlich auch gut mit dabei bis zu gewisser Zeitpunkt, sagen wir bis zur 60. Minute oder so. Deswegen, das wollte man gern wieder erleben, weil hoffentlich kann man auch in der Zukunft dann so ein Spiel dann wieder erleben. Jetzt schauen wir mal auf die Gegenwart. Mit Wolfsburg und Leipzig stehen sich wahrscheinlich die Teams der Stunde der Bundesliga gegenüber. Was erwartet uns da für ein Spiel? Ein hartes Spiel, immer gegen Wolfsburg. Wir haben die oft gespielt, 2-mal jedes Jahr in der Bundesliga und ich glaube fast jedes Jahr ein Pokal auch jetzt mit dazu. Und die sind immer ein schwerer Gegner. Deswegen es wird uns viel abverlangen, um da eine Chance weiterzukommen. Jetzt hat Wolfsburg auch eine sehr starke Defensive. Seit einigen Spielen Kron Castells auch ohne Gegentor. Ist es im Kopf von dir als Stürmer, dass man weiß, oh, da wird es für mich vielleicht ganz besonders schwierig? Wir wissen schon, dass Wolfsburg hat lange eine gute Abwehr gehabt und eine gute defensive Struktur und deswegen ist es nicht anders als sonst. Aber wir haben auch schon gezeigt, dass wir viele Tore gegen Wolfsburg schießen konnten. Das haben wir letztes Jahr im Pokal gemacht und deswegen wissen wir auch, dass es möglich ist. Und wir wissen auch, dass wir einen Yusuf Paulsen vorne im Sturm haben, der bisher in jeder Runde diese Saison getroffen hat im Pokal. Können wir uns also darauf einstellen, auch diese Runde wirst du treffen? Sehr gerne. Ich werde alles versuchen, wieder ein Tor zu machen. Ob es dann in DFB-Pokal ist oder in der Bundesliga, ist egal. Aber trotzdem, die DFB-Pokal-Tore sind noch wichtiger. Auf jeden Fall den Einzelnen. Auf jeden Fall ganz besonders und wir hoffen, dass auch du wieder treffen wirst in dieser Runde. Viel Erfolg. Bitte schön. Danke dir. Danke.